Hallo Freunde, was geht ab? Wir waren auf Nexus City und haben uns mal ein bisschen Spaß erlaubt. Schaut es euch einfach selber an. Wie man sehen kann, hatten die vor unserem Besuch 102 Spieler, welche anschließend auf 0 runtergingen. Viel Spaß bei dem Video und lasst mal Liebe da. Ey, es geht durch. Ey, er ist kein Model. Links rein, was ist drin? Rede dem ist schon nice. Das ist nicht schlau. Die Bude ist umkippt. Nein, aber ich meine, jetzt ist der verschwunden. Ja, es muss eine Kind sein. Perfekt, Digga. Perfekt. Aber einmal reicht nicht auf zum zweiten Mal. Schieß an und raus. Ja, Bruder, wir werden gededost. Ja, Mann.